Ich frage nicht, ich frage nicht. Verstehe. Sehr gut, sie versteht. Hast du das gehört? Das ist sehr apokalyptisch, wenn sie versteht. So. Ich glaube, die Mods greifen endlich. Schön. Jo, ich glaub, die Mods greifen endlich. Sehr schön, wird eh schon Zeit. Ihr hört Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Alles ruhig, so wie wir es mögen. Passt auf euch auf, Leute. Okay. Ich mein, es is eh relativ gut ersichtlich, in was für Richtung das Ganze gehen wird, oder? Das lassen mer so. Das schaut so ein bissel eigen aus, aber pff, na, weißt was, das machen mer anders. Das werden mer in einer anderen Siedlung aufstellen. Hast du was? Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Kontinent. Gnädigste, Sie haben eh nix zu tun. Ja? Ich möchte ein paar Sachen tauschen. Na klar doch. Na klar doch, dieses Selbstbewusstsein, was sie hat. An. Munition brauch ich. Da. Brennstoff. Was kann ich denn ihr noch geben? Du beobachtest bitte das Schifferl. Klar. Auch wenn es uns ständig umbringen will, immerhin ist es im Commonwealth nie langweilig. Nö, da is wirklich nie langweilig. Ah! Wir lernen aus der Geschichte, damit sie sich nicht wiederholt. Und das mein ich, die Charaktere werden so unnötig, wann's das hast und alles. Weiß net warum. Das funktioniert nicht ohne Energie. Die drei werden wir auch noch aufstellen. Nützlich, oder? Wir werden da aber ein paar fette, fette Teile reintun. Das könnt ma auch verstärken. Weg, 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 weg. Mächtig, das war jetzt geil. Aber leider wird sich das noch net spülen. Scheiße. Da wir die Waffenkammer zurückhaben, kannst du hier deine Vorräte auffüllen, wenn es mal eng wird. Brauchst du gerade was? Zeig mal, was du da hast. Sieh dich um. 5000. Hallo? Ja. Wow. 5000. Ich mein, gut, wir haben ja kein Muni dafür. Is das süß. Mei. Ein Katzerl. Hauptsache, der Katze geht es gut. Hier draußen muss man sich von Tag zu Tag hangeln. Genau. Du sagst das. Genau mei Reed. Keine Meldungen. Bleibt bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. Was für Level haben wir denn bereits? Warte mal. Neun, ich glaub 27 oder 28! Werden wir zum Nick marschieren. Hund, ich liebe dich. Das is a Liebeserklärung gewesen. Bist du Mopetten. Jetzt möcht ich schauen. Ui. Oh, da müssen wir was machen. Ja, die Mods greifen. Yes, baby! So. Tschü mit Ü, ciao mit V. Bunker Hill haben wir schon. Wo gibt's noch einen Laden, den wir plündern können bis zum Santa-Nimmerleins-Tag? Far Harbor, Far Harbor tät rufen. Scheiße! I tät so gern jetzt noch Far Harbor, ehrlich. Hast du dieses Luftschiff gesehen? Wer ist die Stählerne Bruderschaft? Und wieso ist sie hier? Kurz und bündig erklärt, sie will Krieg. Sündfreies Einkaufen. Hab einiges an Zeug, falls du Interesse hast. Ich habe ein paar Minuten, um mir dein Angebot anzusehen. Nimm sie ruhig auch mal in die Hand. Nö. Da muss ich grad aufpassen. Boah, 86. Her damit. Wart amal. Wir können ihm aber a bissel Kleidung geben. Nehmen wir mit. Inspektorenoutfit brauchen wir net. Da halten wir uns eins auf. Das tun wir weg, das tun wir weg, das tun wir weg, das tun wir weg. Was für eins war denn das? Halten wir uns. Weg, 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 weg. Halten wir uns, halten wir uns, halten wir uns. Ich verkaufe zwar so ziemlich alles, aber nichts davon ist Schrott. Das sag ich dir dann. Klar, ich schau mal, was du hast. Ein bisschen von allem. Unser Charakter schaut immer mehr bedrohlicher aus. Ja, der wird sich noch ein bissel verändern. Her damit. Du. Her damit, du optisches, ja. Das ist der Wein vom General. Möge er in Frieden ruhen. Buffett, das wollt ich mir eigentlich aufhalten. Aber weiß ja nie für was. Yay! Löst hier eure Rezepte ein. Bei mir gibt's hochwertige Chems. Geht ganz schnell. Tu es net, Piper. Ich weiß, was du vorhast. Entschuldigung, eine Frage. Im Supersalon bekommst du endlich deinen Traumhaarschnitt. Hey, hallo. Ich habe hier einen leeren Stuhl, der nur auf einen gut aussehenden Kunden wartet, der sich die Haare schneiden lassen will. Sicher. Du wirst super aussehen. Komm, setz dich. Ja, ja, das wird jetzt klappen. Bei Level 30 kommt Nuka-World, glaub ich. Ich bin mir jetzt nimmer sicher, aber ich glaub. Na, das is alles zu brav. Viel zu brav. Satisfied. Befriedigt? Na, okay. Bad Girl. Her damit. Farbe. Hellbraun. Na, gelbbraun. Fuchsig. Das Grün hammer schon 100 Mal gehabt. Kümmere dich nicht um meine Mutter. Na, ich kümmer mich eh net um dei Mama, die is schiach. Entschuldigung. Böses, Kenny, böse. Ach du heilige Scheiße. Jetzt fehlt eigentlich nur mehr die weiße Brünn. Da musst Angst haben, dass es im Dunkeln noch siehst. Ach du heilige Scheiße. Naja, okay, wir lassen es. So. Ich weiß nicht, wieso wir Valentine erlauben, in der Stadt zu leben. Er rettet ein, zwei Leute und schon vergessen alle, dass er ein verdammter Synth ist. Bla, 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 bla. Der hat sicher mehr Anstand und Stolz wie du, du kleine Schlampe. Dass du Valentine gerettet hast. Gute Arbeit. Die meisten Synths jagen mir eine Scheißangst ein. Aber Nicky, der ist nicht wie diese Psychopathen vom Institut. Richtig. Oh Mann, selbst der Himmel ist nicht mehr sicher. Hast du dieses Luftschiff-Ding gesehen? Die Stählerne Bruderschaft? Wer sind die? Die sind da, um dich abzuholen. So, wir machen jetzt noch das mit Nick fertig. Ich tät so gern noch Far Harbor. Ich tät so gern noch Far Harbor. Wird aber noch ein bissel dauern. Nick. Wo ist dein Sohn? Was ist passiert? Du hattest recht, Nick. Kellogg hatte mein Baby. Aber das ist noch nicht alles. Er hat für das Institut gearbeitet. Er hat ihnen Shaun überlassen. Das Institut. Ach du Scheiße. Es tut mir leid. Wirklich. Das macht die Sache um einiges komplizierter. Er hat recht. Scheiße, Nick ist ein Synth und nicht mal er weiß, wie man da reinkommt. Kein Synth weiß das. Alle Erinnerungen daran werden von den Sicherheitsprotokollen gelöscht. Ich muss dort irgendwie reinkommen. Ich bin jetzt seit über einem Jahr an diesen Typen dran. Die sind die Geißel des Commonwealth. Von allen gefürchtet und gehasst. Da ist was dran. Manchmal kidnappen sie Leute mitten in der Nacht. Und manchmal lassen sie alte Synths zurück, um uns an sie zu erinnern. Aber bis zum heutigen Tag ist eines völlig unklar. Wo das Institut liegt und wie man reinkommt. Genau, aber es gibt einen, der es wissen muss, oder nicht? Der Kerl, der ihnen Shaun übergeben hat. Kellogg. Ha. Typen wie der haben doch sicher Zugang. Die können rein und raus spazieren. Ja, schon. Aber er war nicht gerade der Ich-ergebe-mich-und-sage-euch-alles-Typ, oder? Hast du sonst noch irgendeine Idee, Nick? Hab ich's doch gewusst. Er ist tot. Einem Mörder und Kidnapper wird also von rachsüchtigen Eltern das Hirn rausgepustet. Wär echt ein prima Ende, wenn wir nicht noch das größte Rätsel des Commonwealths lösen müssten. Und was jetzt? Das Hirn rausgepustet. Das Hirn. Vielleicht brauchen wir ihn ja auch gar nicht. Du sprichst in Rätseln, Nick. Stimmt was nicht mit deinen Subroutinen? Hör zu, in Goodneighbor gibt es die Höhle der Erinnerungen. Dort kann man Erinnerungen nacherleben, so real wie an dem Tag, an dem sie entstanden sind. Wenn einer ein totes Hirn zum Singen bringen kann, dann Doktor Amari, die Meisterin der Erinnerungen. Ich hoffe, du hast recht, Nick. Mal sehen. Ich schätze, wir brauchen ein Stück von Kelloggs Gehirn. Genügend graue Zellen, die wir Amari geben können, um rauszukriegen, ob's funktioniert. Herrgott, Nick, ist ja ekelhaft. Im Ernst? Ja, klingt gruselig. Aber uns bleibt keine Wahl. Wir haben keinen Anhaltspunkt. Nichts. Im Hirn dieses alten Söldners schlummert vielleicht alles, was wir brauchen. Also, ich glaube, ich hab da schon was. Das Ding hier hatte Kellogg an seinem Kopf. Kybernetik, hm? Könnte ein Sechser im Lotto sein. Ob wir diesen Hirntrip nun machen oder nicht, wir können nicht alle zusammen quer durchs Commonwealth spazieren. Also, wer begleitet dich? Ich muss sowieso zur Höhle der Erinnerungen, wenn ich dich Amari vorstellen soll. Wenn wir zusammenreisen sollen, sag einfach Bescheid. Ich reise mit Piper. Wir treffen uns dort, Nick. Klingt gut. Passt auf euch auf. Keine Sorge. Wir holen den Jungen da raus. Bald haben wir's geschafft. Nick, mit dir werren mer noch länger reisen, dir sag ich's. Oh. Hat auch schon bessere Zeiten erlebt, was? Der Nick is einer der wohl sympathischsten Charaktere in dem ganzen Spiel. Ich mag ihn einfach. Und zur Ellie gehn mer jetzt noch net wegen Far Harbor. Das machen mer e bissel später, haben mer jetzt Zeit. Hey. Schieß los. Hey, Piper. Tja, das Institut hat eine Menge Feinde. Die Minutemen haben sich mit ihm angelegt und die Railroad tut's noch immer. Und dann sind da noch diese Emporkömmlinge, die Stählerne Bruderschaft. Du hast die Railroad erwähnt. Angeblich bieten sie entflohenen Synths Schutz vor dem Institut. Aber sie sind verschwiegen. Extrem paranoid. Dazu fällt mir nur ein Gerücht ein. Eine Art Parole. Folgt dem Weg der Freiheit. Das Luftschiff der Bruderschaft ist kaum zu verfehlen. Die Stählerne Bruderschaft ist nicht gerade zurückhaltend. Angeblich nehmen sie sich einfach, was sie brauchen. Ganz besonders Hightech. Sie könnte stark genug sein, um dem Institut einen harten Kampf zu liefern, aber sie sind, sagen wir so, sie haben ihre eigenen Vorstellungen. Was weißt du über die Minutemen? Weißt du noch, die Gruppe, die du in Concord gerettet hast? Soweit ich weiß, sind das die letzten Minutemen im Commonwealth. Ursprünglich eine Freiwilligenarmee zum Schutz von Freunden, Familie und Nachbarn. Klingt eher harmlos, aber die waren mal ziemlich mächtig. Machen wir uns auf den Weg. In Ordnung. Auf diese Gesprächsoption hab ich gewart. So. Die Piper is nämlich, was es Commonwealth angeht, a relativ gutes Wörterbuch. A Duden. Nur, Wer möchte gerne gut aussehen? Ich hab eh schon immer gesagt, Lest alles über die Frau aus der Zeit. Die Bruderschaft war mir persönlich in Fallout 3 am liebsten. Was machen wir als Nächstes? Angeblich soll irgendwas Übles im Museum der Hexerei nahe Salem abgegangen sein. Warum will da überhaupt jemand hin? Das Ding ist doch schon ewig verlassen. Dankeschön für die nächste Quest. Wir müssen aber nochmal zurück nach Dingenskirchen. Da Richtung Dingenskirchen. Wo is denn Sanctuary? Da. Ich hab nämlich was vergessen. Da ich nämlich ein Schlaukopf bin und ein Schlaudödel, hab ich nämlich was vergessen. Boah. Nehmen wir mal mit. Können wir irgendwas? Kleber. Ah, da haben wir die Power-Rüstungs-, schönen Sachen. Da haben wir auch ein bissel was herinnen. Okay. Wenn du arbeitest, kannst du essen. So einfach ist das. Das is genau mei Red. Genau mei Red. Was is denn da herin? Nix. Da können wir einmal ein bissel Rüstung ablegen, die wir vielleicht nimmer brauchen, beziehungsweise die wir schon brauchen, Aber die legen mer drin an. Genau. Ja. Die Fallout 3, New Vegas Rüstung. Die Generaluniform is Minuteman Outfit, in Milizhut legen mer an. Is Kellogg's Outfit legen mer an. Den legen mer an, den legen mer an. Und des legen mer an. Den Rest dan mer verkaufen. So. Jetzt möcht ich noch was schauen.